Ich bin ein Mogul, ich regel die Dinge noch oldschool, weil ich kein Mitgefühl hab, Ware kommt geschickt, rüber wie ein Trickbetrüger, Bogota bis Medellin, guck auf Dach dem Zeppeli, Packets sind in Toyota, SUV, Motorjacht, Jet Ski, Fresher als mein Pepsi, Schredded wie Konfetti, Greta als Gatsby, Greta als Gatsby. So nice, bruh. So nice. All right, Westside Reloaded. Coming up next. I can't wait for Angeba Pro Rap and Dude. Unifasagenie, is that on Lyric Lounge? I can't believe how long these songs are. These songs are crazy, man. What? What does that even mean? This little thing. What's the point of this? Friedberg, is that where he's born? Die Handschau klicken. Okay, so the handcuffs are clicked as the rapper-kollega aus Friedberg, Friedberg, Berg, is arrested. Das Überfallkommando wurde gerufen. Okay, Überfall. Okay. Okay, the bank robbery sergeant, commando, whatever it was called. Okay, because more citizens saw an armed robber and have seen an armed robber at the jewelry store. Dude, that's so hard to translate directly to English because in German, it's so backwards. If I said this in English, I'd say the robbery commando was called. Okay, that makes sense. Because more citizens, because more citizens, an armed robber at the jewelry store saw, have wanted. Die Handschellen klicken. Okay, and then he's arrested. Okay, so describing us a bank robbing scene. Was grinst er auch so dämlich, dieser gottverdammte Schwein? Was grinst er auch? It's so dämlich, dude, I'm gonna just steal, I just steal these lines, man. Just have these in my pocket from when I go to Germany. Was grinst er auch so dämlich? Dieser gottverdammter Schwein. Oh mein Gott, ey. Lieber Gott, joch, nee. Dieser gottverdammter Schwein. Oh, okay. Oh, yeah, yeah. I remember that. Oh, so that's in reference to that, a fake jewelry thing. Okay. Interesting. Bitches, weil die Westside ein zu kleiner Teich ist für zu viele Haifische. G's sind gerade salutieren, wenn der Bands mit 30 kmh die Straße patrouilliert. Black Nights, Late Nights. Wir kriegen Farbe in den Red Lines. Westside, Westside, Fast Life und mein Name in den Headlines. Nice, it's very retro, this is a very, again, kind of like Bostradamus, this is how I felt as well. It was like a very retro sounding. This hook too is like very early Collega-style hook. Black Nights, Late Nights. Wir kriegen Farbe in den Red Lines. Auf der Jagd nach den Geldschein. Fast Life auf den Straßen der Westside. Wie dieser Nate Dog, kleine Fake Watch. Keep it real wie Rake One, Massaker in tape form. Abgefahrenes Brett, Skateboard. Puste dein Hirn weg. Brainstorm, bitches, love. Massaker in tape form. Abgefahrenes Brett. Abgefahrenes Brett. Skateboard. What does that mean, Brett? Puste dein Hirn weg. Puste dein Hirn weg. Brainstorm. Nice. Skateboard. Skateboard. Like what? Brett is another word for like wood. Skateboard. Puste dein Hirn weg. Brainstorm, bitches, love me. Denn ich gebe im Sportwagen. Das ist ein Fortschritt. Wie ein Mord. Attentat. Rime in specific blue. Leichen im Swimmingpool. Krieg mit uns. Ausgesprochen. Tödlich wie ein Gypsy-Flug. Die Szene wird regiert. Ich hab hier jeden hinter mir. Übertriebene Synergie. Da ist der Staatsanwalt eingeschnappt. Wir schieben uns die Bälle zu. Wie Adam mit Feigenblatt. Grüße an den Zollernfahnder Peter Wohlfahrt. Wir treffen uns als ich bei einer Holland-Fahrt-Pakete holen war. Oh, what a nice. Oh my God, this rhyme, dude. So. Oh my God, so. Übertriebene Synergie. Already, I mean, just like, you know. You know, synergism. Synergy. Synergistic. Synergism is not a word, I don't think. But I get the synergy. Übertriebene Synergie. Like everybody is like. Connected with one another. Feeding off each other's energy. Übertriebene Synergie. Da ist der Staatsanwalt eingeschnappt. Wir schieben uns die Bälle zu. Wie Adam mit Feigenblatt. Oh. Wir schieben uns. So Adam covering his balls. Right? With the Feigenblatt. I remember this from Unifazardini. I believe. Covering his balls, right? This little fig. Fig leaf. Schieben. But schieben die. We move the balls. We kick the balls. We push the balls. I guess they just get. Hey, man. Like, we push the ball. Like, wir schieben uns die Bälle. Like, we get shit done. Is that what he means? Like, we keep the ball rolling. That's what we say in English. Okay. We keep the ball rolling. Or we get the ball rolling. Come on. Let's go get the ball rolling. That's what we would say if we were, like, saying, like, come on. Let's get started right now. Like, let's not waste time. And then, Grüße. Grüße an den Zollamtfahnder Peter Wohlfahrt. I love this. Wir trafen uns, als ich bei der Rolandfahrt pakete holen war. Ha. Ha. Fuck. Rhymes are out of this world. Außerirdische Rhymeschemen, man. Oh, dude, what a weird but very nice, I swear to God, if this pretty girl keeps distracting me, this really nice, weird, off-time-but-I-like-it type of rhyming. I don't even know what to call it. Right? Like, the rhymes are a bit late. It's, like, slightly offbeat. Slightly offbeat, those lines, but. West Side, West Side, Fast Life und mein Name in den Headlines. Track Nines, Late Nights. Wir kriegen Farbe in den Red Lights. Auch der Jagd nach dem Geldschein. Fast Life auf den Straßen der West Side. Wo alle in dir Vorteile sehen. Seelen schwarz, als würden sie Schornsteine fegen. Hier wo ist wegen Ehre auch zur Not. Kein Problem ist noch sofort an Ort und Stelle wegen Mord reinzugehen. Komm, lass dir paar Ohrfeigen geben an nem Nordrhein-Westfälischen. Dorfkneipen Tresen. Hier wo kitz dir deine Sportreifen. Nordrhein-Westfälischen. Dorfkneipen Tresen. Unglaublich, Mann. Never, ever. Wenn du einen anderen Rapper diese Worten in einer Sprache zusammen benutzt. Und sie perfekt reinget. Es ist einfach perfekt. Die sind gut. Der Rhein-Westfälischen. Dorfkneipen Tresen. Hier wo kitz dir deine Sportreifen stehlen. Und schnell die Kurve kratzen. Wie beim Bordsteine fegen. Sich vor Kopf in den Mondschatten. Retten und ein Großstadtgassen. Nachts mein Name nach den Stromkasten. Taging hier im Slum. Wo ich lange mit Banden im Viertel hing. Hier heute die Platten pumpen. Als ob sie ein paar in den Service sind. Wo nach drive-by. Ich schatz auf deine Angehörigen. Deine Mama flirten ging. Wie eine Schlangenbeschwörerin. Alfa BBM, beste Features Weil der Westen liefert wie mein Kevlar-Dealer Der Westen liefert wie mein Kevlar-Dealer Weil der Westen, die he's wearing, liefert Liefert Aber der Westen auch, oder? Oh mein Gott, das ist zu kompliziert Wir kriegen Farbe in den Red Lines Westside, Westside, Fastlife und mein Name in den Headlines Take Nines, Late Nines Wir kriegen Farbe in den Red Lines Auf der Jagd nach dem Geldschein Fastlife auf den Straßen der Westside Nice, dude, das war definitiv die most Retro one I can't say it was my favorite, but The most Retro, and it's still Countless punchlines So Tupish, this Al Colega To let the beat play out like that I remember Pitbulls and AKs The beat played out for like probably 20 seconds 30 seconds after the song was actually over Alright, Rose Gold Chain Hey, weißt du was? Hey, weißt du, wenn ich letztens einen 16 Jahren wieder getroffen hab? Weißt du, wenn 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 du, wenn